Warst du schon mal in Amerika? Ja, da war ich schon. Ich auch. Warst du schon mal in Deutschland? Ja, da war ich schon. Du auch? Ja, ich auch. Warst du schon mal in Italien? Ja, da war ich schon. Ich auch. Warst du schon mal in Korea? Ja. Nein, noch nicht. Und du? Nein, noch nicht. Warst du schon mal in Australien? Nein, noch nicht. Und du? Nein, noch nicht. Warst du schon mal in Japan? Ja, da war ich schon. Und du? Nein, noch nicht. Japan ist schön. Keine Ahnung. Schön. Warst du schon mal in Kanada? Ja, da war ich schon. Und du? Ja, ich auch. Kanada ist schön. Ja, Kanada ist schön. Aber kalt. Ja, es geht. Warst du schon mal in Luxemburg? Nein, noch nicht. Und du? Ja, da war ich schon. Und? Warst du schon mal in Paraguay? Nein, noch nicht. Und du? Aber ich. Und? Sehr schön. Okay. Warst du schon mal in Paraguay? Nein, noch nicht. Und du? Nein, ich auch noch nicht.